Musik Da geht wahrscheinlich die ganze Map hin, oder? Oh, hier gibt es Storage Town, geil! Er ist an die Foto bei Danskei gemacht Ladies and Gentlemen, welcome to this flight here On our road Hey, hat siebring, Nico? Okay, wo genau landen wir? Direkt hier Ladies and Gentlemen Man Haben wir hier ne Bei? Boah Hallöchen Hey hier unten ist ne Bei Ich sehe Enemies Ich hole noch hier Low-Dub Nico Nein er lasert mich schon Wo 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 Ah ich seh ich seh ich seh Ja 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 wait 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 Musst du zeigen ob ich mich überfusche Wieso seh ich niemanden? Hier Leifing Hier noch einer S1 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 Ich hab ihn nicht Nice noch einer ist da Er finischt mich warte mal der ist Der ist Ich guck vom anderen aus gefinischt Bro Fight your way out and you return to the front line Lose and you're finished It's time soldier Break up You got your hands dirty Well done Now get back out there Was Ich geh nochmal Low die Jungs Er läuft auf dem Film Nico Nice Film Ja so nicht Du kleiner Sweat Du kleiner Sweat Die sind hier der läuft grad hier Der läuft grad hier Der hat hier noch am Berg glaube ich Nico Bisschen Einer landet hier noch Aber wo am Berg? Da Gerade eben noch am Berg Könnte auch sein dass das der M8 war aber ich glaube nicht Ich hole mal unten eine Drohne schneller dabei. Ich knock nicht mal ein. Ron, das gibt's doch nicht. Ich knock nicht mal ein. Digga, warum bin ich so schlecht, hä? Und warum stuntest du den nicht, Bro? Willst du mich verarschen? Boah. Die sind gut, die sind gut, ja. Die sind immer noch da, Nico. Oh, wie muss man da schiefen? Mit mir deine Geräte, Nico. Warte, ich komm. Hast du Sniper, Mo? Ich? Ja. Ja, hier, der 70. Das ist ein Street Break. Ich rob mal Sniper, Mo, wenn du hast. Ah, danke. Hier, 40, hier, hier. Der war Street Break da oben. Der soll wieder... Ah, der ist hier vor mir, der springt weg. Nice. Alter, ist das geil. Vor mir geräst. Hier. Auch blau schießen die auf uns, oder was? Nico, hier, Nico, hier. Close, close. Ja. Der mir gerade geräst wieder. Aber ungelootet. Ich glaube, der ist direkt abgefasst. Nein, da sitzt ihr im Eck. Und da ist hier. Ja. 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 Und da ist hier. Ja. Ja. Kontakt. Wo ist sie? Ich habe keinen Sniper, nicht. Also da. So weit kann ich nicht. Ich hole unten das Bounty da. Ja. Der war gerade bei mir. Ist der nicht mehr. Hier ist wer. Welcher? Welcher? Nico hat sich hier hochgesiebt, hier hochgesiebt. Hebrick. Da kommt noch einer nach. Da kommt noch einer nach. Nice. Der andere snipe hier vom Haus, den kannst du eigentlich aussnipen. Wo? Boah, es sind mehrere. Auf den beiden im Haus. Zwei noch. Einer, einer hits, hits, hits. Einer noch. Und da ist noch einer. Wo hast du noch da? Wo hast du noch da? Marvellous. Marvellous. Den holen wir uns dran. Oh, schätze. Kurz in die Zone reinfliegen. Einfach immer Maxien herlaufen. Da ist gerade in der Luft gespawnt, Nico. Ja. Einer hat geläst. Der zippt sich jetzt wahrscheinlich weg, oder? Er hat einen Truck genommen. Und da kommt noch ein Auto. Unter uns. Was macht der? Da droppt er ums, Nico. Nice. Unter uns im Heli. Die Waffe ist so gottlos. Habt ihr den? Oh. Ah, der Heli hat mich bekommen. Lol. No way. Der ist aber rausgesprungen, warte. Warte. Kannst du raus resen? Ein bisschen weit weg, aber ja. Ach, der Ficker hat mich überdreht. Und der ist rausgesprungen. Oh Hallöchen. Hier ist einer. Der andere laufen schon hoch. Der andere laufen schon hoch. Einer ist schon hier. Pass auf das Team von oben auf. Äh, ja. Bro, die Waffe ist so ehrenlos. Da kommt ein Truck. Da kommt ein Truck vorbei. Oh, wie verfehle ich den Snipe. Der liegt Munition. Ne, alles gut. Oh, wichtig. Danke. Bro. Ich verfehle dich. Nice. Ich kann beide Selfies holen, Jungs. Einer Snipe von oben. Einer Snipe von oben. Hier, Nico. Oh. Oh, warte, warte, warte. Ja, genau. Nein. Sagen sie's nicht. Ich riske alles für euch. Nein. Oh, der hat mich wieder. Der Penner. Oh nein. Sagen sie's nicht. Ja, ich habe gerade gespielt für die letzten Idioten. Schöne. Das war's für die Nummer. Das, das ist mit Nettes. Uh, nein, ich muss sehen, wenn ich office gratte. Dann bin ich noch mal kurz. er hat auch von oben abgefasst allein ich hab ich auf sims alles gut maske ihr könnt ihr könnt bei den du kannst bei dem blutland oben nico war beim low die man so ja müsste gehen eigentlich ja perfekt geht nicht geht nicht wo geht nicht geht nicht er hat nicht gezogen landet wie der letzte vollidiot das ist mir auch schon sehr oft passiert mein lieber der von unten ist vor mir am stein ich brauche sniper ich habe schon und ich brauche den platz ich habe plattenbox unten links hast du den unten links liegt hinter dir ich hab da zwei noch da hinten ja ja lass den unten links jetzt doch holen äh ist bei mir ist schon bei mir bro ich brauch dich bei mir bro bei mir bei mir bei mir unten ja genau nice jungs wichtig kannst mich anfassen wichtig ich fahr das dicht an bruder oh mein gott in hier wo sind die hast du die gekillt links beim truck beim truck holen neid hinter am stein oder so ab und am loadout nice bro komm mal maxi halt die stellung boah weiß ich nicht von die snipe auf uns mach den zick zack ohne ist unterwegs es entscheidet sich gerade eins gegen eins war bei teams das ist es wir holen das ding sie gehen rechts rum ja die musik zu uns kommen oder ja eines locken hinter dem stein nico let's go jawoll oh mein gott oh ich hab zum schluss dort den sniper gefickt nicht von eingedockt egal ey streifen ist einfach so geil in den games boah hab ich schon gefühlt jetzt kann ich richtig gut schlafen mit dem ersten platz ja ich auch ich hab auch mit null kills glaub ich extrem viel dazu beigetragen was wir gewonnen haben da hast du wirklich komplett abgerissen und toll ach destle der ур